principalement pour aider les enfants, parce que chaque don permet de réaliser des projets auprès des enfants. La demande de don me motive pour une simple raison, c'est que je connais maintenant bien Terre des Hommes. Si je suis à Terre des Hommes, c'est que j'ai la conviction que chaque franc récolté est investi à bon escient et avec une clairvoyance financière vraiment pertinente. C'est parce qu'on sait qu'au final, chaque don va changer vraiment la vie d'un enfant multiplié par d'autres. Donc ça, c'est très motivant. Also das war letztes Jahr, so um den September herum, wo ich irgendwie das Gefühl hatte, ich wollte jetzt etwas Gutes tun. Und ich wollte jetzt einer Organisation beitreten, die sich für Kinder engagiert. Also ich habe schon ein Volontierprojekt gemacht in Costa Rica mal, aber nicht über Terre des Hommes. Und dann habe ich gefunden, ich wollte in der Schweiz auch etwas machen und habe mich dann ein bisschen erkundigt im Internet und dann bin ich auf Terre des Hommes gestoßen. Bin dann zu euch gekommen und hatte dort ein Gespräch mit Anke und dann hat sie gesagt, ja, Weihnachtsmärkte suchen wir noch Leute. Ich so, ja, bin ich dabei. Und jetzt bin ich das zweite Mal dabei. Ja, weil das eine gute Sache ist. Das ist für Kinder, das kommt den Kindern zu gut, Projekt zu gut und ich habe Kinder sehr gerne und Zeit habe ich auch. Es ist Freude der Weihnachten. Die Leute ansprechen, das Weihnachtliche verbreiten und die Leute sind auch freundlicher und spendenfreudig an den Weihnachten. J'agis toujours avec une double manœuvre, c'est que par ma voix, par la présence physique, j'insiste, je montre que Terre des Hommes est là, mais je laisse également aux passants une certaine liberté quant à m'approcher ou pas. Si je vois que le patient n'est pas du tout intéressé, je ne vais pas insister. Mais je montre quand même physiquement que Terre des Hommes est là. Avec le plus de spontanéité possible, le dynamisme aussi. Et puis, en général, ça marche bien. Première astuce, c'est d'aller vers eux, parce que c'est pas eux qui vont venir vers toi. Et c'est d'aller vers eux en étant souriant, poli, accueillant, et en expliquant, dans la mesure du possible, parce qu'on a rarement beaucoup de temps, qu'on agit pour Terre des Hommes, et qu'on leur propose d'acheter une orange pour aider un enfant. Je pense que plus tu expliques, plus tu as de succès, parce que les gens comprennent pourquoi ils font ce don. Déjà de dire que c'est pour Terre des Hommes, c'est Terre des Hommes et des Inconnus, et puis pour les enfants, et ça c'est quelque chose qui interpelle les gens, et puis aussi de leur dire qu'est-ce qu'on va faire avec leur don, pourquoi ça sert. Ich denke, offen auf die Leute zugehen und ich denke, wenn man den Leuten auch wie etwas geben kann, dann geben sie auch selber lieber etwas. Eben zum Beispiel etwas verkaufen oder Orangen, habe ich mir sagen lassen, es läuft ja mal noch recht gut. Ja, ich denke, wenn man ihnen auch wie etwas zurückgibt, dann geben sie auch lieber etwas. Und wenn man natürlich freundlich ist, klar. Oui, je trouve que c'est très personnel. Déjà, entre les différents types de personnes, soit les personnes âgées, les personnes actives, les jeunes, parce qu'ils ont des sensibilités qui sont différentes aussi. Donc il y a pas mal de réactions différentes. Quelle différence, par exemple, tu pourrais soulever? Moi, ce que j'ai constaté dans les différentes actions, c'est que les personnes qui sont avec des enfants sont plus sensibles à la cause Terre des Hommes, tout d'abord. Donc ce sont des personnes que moi, je vais aborder en priorité. Lesquelles? Des couples, par exemple, qui sont avec des enfants. Et qui seront plus sensibles à la cause d'autres enfants, vu qu'ils en ont eux-mêmes. Absolument aucune différence pour ma part. Ça veut dire? Dire que je vais approcher de la même manière chaque personne que je vois. Il est clair que si je vois une bande de jeunes, je ne vais peut-être pas les aborder de la même manière qu'une grand-maman. Une grand-maman, je vais être peut-être un peu plus doux. Ich bin einfach sicher, ich gehe mit einem Lachen auf die Leute zu. Ich denke, das ist schon mal das Wichtigste, weil dann fühlen sie sich auch vielleicht gerade ein bisschen wohler. So freundlich sein und die Institution erklären. Sagen, für was das ist, dass das eine gute Sache ist. Und, ja. Ben, je crois que ça rejoint la première question. Si on est à Terre des Hommes, c'est qu'on croit en un certain idéal qui peut peut-être dépasser un certain entendement. Et puis on sait que même si on bosse toute une journée et on récolte que 50 francs, ce qui, entre guillemets, est un mauvais résultat financier, ces 50 francs qui vont peut-être permettre à des enfants de manger correctement, de dormir dans un endroit chaud, de pouvoir s'habiller avec des habits chauds,
etc. Et puis même pour ces 50 francs, alors c'est de l'énergie qui vaut la peine d'être investie. Parce que déjà par l'accueil qu'on a en général qui est toujours positif, et puis parce qu'on voit que l'argent rentre au fur et à mesure des heures, donc on sait qu'à la fin on aura des jolis montants à compter, et ça c'est quand même une belle récompense toujours. Même si parfois la réponse n'est pas bonne ou l'expérience est un peu dure, alors, tu restes motivé ou... Oui, tout à fait, parce que je me dis toujours que si des fois les gens réagissent mal, c'est peut-être qu'ils ont eu une mauvaise journée, qu'ils ont des soucis. Donc voilà, je ne juge pas si je suis mal reçue. Si les gens essayent de discuter, de donner des arguments pourquoi ils ne veulent pas donner, j'essaye de contre-argumenter, mais je ne perds pas trop de temps si je vois que ça ne sert à rien. On identifie quand même très vite les gens avec qui on va pouvoir avoir un dialogue qui est constructif des autres. Pour la vente d'orange, ça va être 30 secondes en général. Alors tu n'as pas le temps de faire beaucoup d'explications? Pas forcément. 30 secondes. Non, non. C'est très variable. Si un patient me demande des informations quant au projet en général, quant au programme de Terre des Hommes dans certains pays, là oui, je lui explique, je prends le temps, mais certains patients disent seulement « Ah ouais, tenez 2 francs, je dois vite y aller ». Donc c'est très variable. Ça peut prendre 10 minutes, comme ça peut prendre 30 secondes. C'est très variable. Das kommt auf die Person drauf an, wie die Zeit hat. Da muss man auf die Person eingehen und das respektieren. Oui. Alors tout d'abord, peut-être en mettant un nouveau bénévole avec un bénévole expérimenté. Parce que par exemple, la collaboration sur ce point peut être enrichissante. Le nouveau bénévole va pouvoir s'inspirer de ce que, entre guillemets, l'ancien peut faire, et ça va l'aider à franchir le pas, ça va l'aider à se désinhiber. Mais en général, ce que je dis à certains nouveaux bénévoles, c'est allez-y, n'ayez pas peur, c'est avec l'expérience qu'on acquiert. Bon, déjà, si c'est des nouveaux bénévoles avec qui on a eu un petit contact avec au préalable, on sent si c'est des gens un petit peu timides ou pas, qui vont être à l'aise ou pas. Et puis là, on tâche de les mettre avec un bénévole plus expérimenté. Parce qu'après, de voir l'autre, ça va être communicatif et puis ça va aider. Einfach, also, was soll ich sagen, einfach gerne verkaufen. Also, ja, also unverfälscht auf die Leute zu, gerne verkaufen, den Leuten behilflich sein, also etwas zeigen, das, was sie halt möchten. Oder? Also, zuerst mal muss man Freude haben an der ganzen Sache und keine Angst haben vor den Leuten. Und freundlich sein und zuerst geht man mit einem Grüezi an. Das ist immer ein guter Einstieg. Grüezi, wir sind hier von der Terre des Hommes. Da wissen Sie ja schon, ja, es geht um ein Spendenhilfswerk. Und dann tut man kurz erklären, warum wir da sind und was wir machen. Und dann merkt man schon schnell, entweder blocken sie ab oder laufen davon. Dann bedankt man sich ja, und sagt auf Wiedersehen. Oder dann kommt die andere Variante, die Interesse zeigen. Ja, sie sind unsicher, wie geht denn das? Spende ich oder was muss man machen? Und dann tut man die Aktion erklären. Wir haben ein Spendenprojekt, es ist sehr wichtig, dass man das sagen kann, für was das wir sammeln. Bien sûr qu'ils sont critiques, mais ils ont parfois raison aussi. Donc on ne peut pas leur dire mais non, c'est pas vrai, tout est bien. C'est pas vrai. Tout ce que je peux faire moi, c'est les rassurer sur Terre des Hommes, leur expliquer le mode de fonctionnement et la transparence de Terre des Hommes. Et ça les rassure aussi. Je leur dire que Terre des Hommes publie tous les comptes, c'est quelque chose qui rassure les gens aussi. C'est moins opaque en fait. Pour moi, il n'y a pas de mauvaise expérience. Il y a peut-être des expériences qui n'ont pas été concluantes en termes de récolte de dons. Alors, sur ce point, on essaie d'analyser les différents points, les différents facteurs
qui ont contribué à ce que l'expérience ne soit pas concluante, et la prochaine fois on essaie de corriger ces points pour améliorer la chose. Mais pour ma part, il n'y a pas de mauvaise expérience, on apprend toujours de ses erreurs. Oui, mais il y a des personnes arrogantes qui passent, ils t'insultent parfois, ou te critiquent. Ça me passe au-dessus, complètement. Ouais. Ça ne m'atteint pas mentalement ni physiquement. Je sais pourquoi je suis là, je sais ce que je représente Terre des Hommes, j'essaie de le faire le mieux possible. Alors s'il y a des gens désagréables, ça peut arriver, ça m'est déjà arrivé. Tu lui as dit quelque chose? Non. De passants qui... Oui. Non, en général, j'évite de trop appondre parce que souvent les gens vont rester butés dans leur réaction et puis on n'arrivera pas forcément à les convaincre d'autre chose. Je pense que c'est mieux de garder son énergie pour les autres personnes qui nous accueillent bien. Ja, jeder Mensch ist anders, gell? Aber ich probiere einfach immer sachlich und respektvoll zu bleiben. Und wenn es jemandem nicht passt, dann passt es halt einfach nicht. Aber ich lasse mich jetzt nicht irgendwie beleidigen. Oder klar, würde ich jetzt schon eine Grenze setzen, aber ich probiere dann mich einfach zurückzunehmen. Und, ja. Nicht. Dann ist man einfach diplomatisch, das tut man akzeptieren. Ja, ja. Parfois, il n'y a pas d'explication, même la plupart du temps, il n'y a pas d'explication, c'est non merci, tout simplement. Sinon, j'ai pas le temps, j'ai pas envie. Je donne déjà à d'autres associations, j'ai déjà donné à Terre des Hommes. Ça m'est arrivé parfois aussi d'entendre des gens qui me disent je n'ai pas besoin. Ça m'intéresse pas, j'ai pas le temps, j'ai déjà donné. Moi, il n'y a personne qui m'aide, il y a assez de gens pauvres en Suisse. Donc voilà, alors quand on nous dit ça, j'essaye quand même de dire qu'il y a d'autres associations plus compétentes que Terre des Hommes pour aider certaines personnes en Suisse avec les problèmes spécifiques à la Suisse. Si je vois effectivement que la personne n'est pas du tout intéressée, je ne vais pas insister. Merci quand même, bonne journée. Restez jovial. Ça, c'est très important. Parce qu'on doit être bien sûr agréable avec tous les gens qui s'approchent de nous, qui sont d'accord de donner, qui nous demandent des informations, qui nous félicitent parfois même de faire la démarche. Mais les personnes qui disent « Ah, excusez-moi, j'ai pas le temps, je dois y aller », bonne journée. Par exemple, c'est peut-être quelqu'un qui a un train à prendre, qui doit récupérer sa fille, qui est malade. On ne sait jamais ce qui peut se passer dans la tête des gens. Toujours rester malade. Ça, c'est une importance capitale. Guten Abend, Frau. Sonja Donnert. Frau Donnert, danke Jawohl. vielmals, dass Sie sich kurz Zeit nehmen für uns bei Terre des Hommes. Ich habe gesehen, Sie haben hier vorne kurz gespendet. Darf ich fragen, warum Sie gespendet haben? Ja, es ist kurz vor Weihnachten, sicherlich für einen guten Zweck. Und es begegnet einem so. Und das ist auch ein guter Grund. Im Internet begegnet einem auch viel, aber real ist eben doch noch etwas anderes. Es gibt sicher auch Situationen, Sie können nicht überall und immer spenden. Wen spenden Sie eher nicht oder wen wenden Sie sich eher ab? Ich spende eher nicht online, das mache ich nicht. Auch nicht via Internet, das ist etwas gleich. Ja, schon. Also ich spende, wenn es persönlich ist, so wie etwa da, wenn es mir begegnet, quasi, wenn Leute dahinter stehen. Ja. Und was ist Ihnen wichtig oder wie muss man Sie ansprechen, damit es Ihnen wohl ist in dem Sinne und Sie etwas spenden? Ja, müsst schon das Gefühl haben, dass es ankommt. Also dem Zweck, dass es einen Zweck hat, eine, hinter dem ich stehe und dass ich das Gefühl habe, ja, es ist eine vertrauenswürdige Organisation. Ich würde nicht jedem etwas spenden. Das heisst, der Zweck ist Ihnen wichtig und Sie fragen dann auch danach. Sie gehen nicht einfach so 5 Franken und gehen weiter. Ja, ich frage schon. Ja. Sie fragen. Ja, ich frage auf jeden Fall. Das hat Sie da jetzt überzogen? Ja, das hat mich überzeugt. Auch die Leute sind sehr freundlich. Ja. Was sind No-Gos für Sie? Also, wenn fühlen Sie eher eine Ablehnung, wenn Sie im Stress sind? Oder wie ist das für Sie? Ja, sicherlich. Wenn ich keine Zeit habe, dann spende ich eher nicht. Wenn ich jetzt mit kleinen Kindern unterwegs wäre, wäre vielleicht auch noch schwierig. Wenn ich Zeitdruck habe. Aber wenn ich Zeit habe, dann mache ich das schon, ja. Was mir aufgefallen ist, und da ist mir eigentlich, ich muss ehrlich sagen, nur der Standort der Bahnhofstrasse jetzt aufgefallen in Zürich, es ist enorm viel professioneller als früher. Und man sieht, es ist mit Struktur, es ist ein neues Design,
Es ist klarer, es ist eine klarere Linie drin, es ist einfach mehr System drin. Also ich finde, grundsätzlich gibt es keinen Unterschied. Grundsätzlich. Der Hauptunterschied ist einfach der, dass ein Teil des Ertrags wird an einem guten Zweck zugeführt, oder? Das heisst, am Kinderhilfswerk, wenn man so will. Ja. Das ist für mich der Hauptunterschied. Und dann kommt es darauf an, was ihr macht. Wenn ihr einen normalen Stand habt, den ihr als Verkaufsladen euch präsentiert, dann ist es eigentlich ein klassischer Verkauf. Nur, dass ihr einfach den Aufhänger habt, dass eben, anstatt dass der Unternehmer den Gewinn hat allein, geht er eigentlich flüstert der Person zu. Der Hauptfehler, der nach meiner Meinung früher gemacht wurde, war, dass man versucht, die ganze Geschichte ausblühend zu erklären, wenn man einen Kunden anspricht. Und das bringt einfach gar nichts. Ja. Das ist ja durch die Persönlichkeit des Menschen total verschieden. Aber ich nenne jetzt einmal die Terre des Hommes als Produkt. Ja. Die Terre des Hommes als Produkt muss einheitlich gegen außen auftreten. Und diese wichtige Sache, dass man lernt, in 20 Sekunden erklären, was Terre des Hommes ist, gehört einfach zum Profitum. Also, wenn dann jemand exakt wissen will, warum und wieso, ist wieder etwas anderes. Und das hat für mich nichts mit dem individuellen Verkauf zu tun. Der eine der ist spontan, der kann gehen, der beherrscht den Smalltalk total, und der andere ist eher scheu. Der den Smalltalk total beherrscht, den muss man eher, sage ich jetzt mal, ein bisschen von oben abholen, indem dass er lernt, schon spontan gleich noch zu bleiben, aber dass er einfach lernt, die Terre des Hommes Philosophie 1:1 wiederzugeben. Das ist ein wichtiger Punkt. Und umgekehrt, der nicht so geübt ist, und von dieser Sorte hat es mehr bei Terre des Hommes, die brauchen die Sicherheit, dass sie einen Rahmen haben. Und wenn ich denen gewisse klare Linien gebe, oder eben, ich sage jetzt ein Beispiel, wie das hat nichts mit Spontanität zu tun. Ich habe damals eigentlich miterlebt, dass die meisten unglaublich froh sind und das total begeistert sind, dass wir ganz klare nennen wir es einmal, so eine Art wie Teaser hatten, wo man oder Ansprachen, wo man an die Leute angegangen ist. Und die Leute haben das, also total, vor allem die unsicheren und schlechten Verkäufer, haben das als sehr, sehr positiv empfunden. Es gibt im Verkauf nichts Effektives als der One-to-One-Kontakt. Also es gibt einfach nichts anderes. Jede Werbung, die gemacht wird, irgendwo, wird eigentlich gemacht, dass man irgendwann einen One-to-One-Kontakt provozieren kann. Und wenn ich den habe auf der Straße, dann ist das schon die höchste Stufe. Ich kann nicht mehr als eine persönliche Beziehung, da kannst du alles in der Pfeife rauchen, ob Internet oder Facebook oder all die Sachen, das kannst du alles vergessen, weil der direkte Kontakt zu jemandem ist immer das Beste, was es gibt. Aber es ist nicht einfach, dann etwas Gutes daraus zu machen. Was mir bis jetzt ein bisschen gefehlt hat, ist einfach, dass man vielleicht das Ganze besser strukturiert. Also in der Regel, so wie ich es damals erlebt habe, oder wenn ich auch bei Terre des Hommes gehe, hat man sicher einen Auftrag, ist sicher jetzt Geld holen für die Organisation. Das ist sicher das Hauptziel. Da müssen wir, glaube ich, nicht diskutieren. Und da sollte man auch nicht um den heißen Brei reden. Es geht um Geld, Punkt, fertig. Ja? Weil das Geld setzt man ein, um Kindern helfen auf der ganzen Welt. Das ist einfach so. Ja? Wenn man einen Stand hat, dann sollte die Information, wie man hilft und was man hilft, vielleicht mit 2, 3 Veranschaulichungen sollte illustriert sein, finde ich. Ja. Dann sollte der Verkaufsstand, wo man effektiv Zeug verkauft, der sollte ganz klar markiert sein als der Verkaufsstand. Ja. Und ich finde halt, man sollte immer irgendeine originelle Idee, sei es von einem Wettbewerb, oder ich weiß nicht, man muss selber irgendeine Idee kreieren, dass man irgendein Motto hat, das man macht, oder? Wo jemand auch vielleicht etwas gewinnen kann. Dann hat man 3 so Sachen, wo man sagen kann, der eine, der ein der spielerische Typ ist, dann hat man eher auf dieser spielerischen Seite, auf diesem Wettbewerb dann.
holt man den ab. Der andere, der informativ wirklich einen Infoblock hat, der dort schaut, den kann man dann ansprechen und mehr über die Information gehen. Und die Person, die halt in der Mitte vielleicht ist, dann, wo der Stand ist, wo halt jetzt ein Halstuch oder etwas kaufen will, kann man dort abholen über das Halstuch. Was ich schön finde, ist, wenn ich jemandem ganz klar seinen Bedürfnissen entsprechend kann zufriedenstellen, dass er aus dieser Verhandlung rausgeht oder aus dem Deal, den man miteinander macht, ja, und total zufrieden ist. Dann ist es eine gute Sache. Es muss eine Win-Win-Situation sein. Bei Terre des Hommes muss es so sein, finde ich, dass die Leute, die da weggehen, die weglaufen, die müssen wirklich das Gefühl haben, wow, jetzt habe ich etwas Gutes gemacht. Sie müssen nicht das Gefühl haben, jetzt habe ich zu viel gezahlt für eine Orange. Ich meine, die Einstiegsproblematik ist ja eigentlich dort, wo ihr an die Leute hingeht mit, ich nehme jetzt eben die Eier und die Orangen. Oder? Und dort haben wir im Teamtraining einfach geübt, sie haben nicht das Wort Terre des Hommes brauchen beim ersten Kontakt, also beim Ansprechen von der Person. Ja. Warum nicht? Weil das eher einen Abstand kann geben kann? Man prinzipiell ist im Verkauf eine Faustregel, dass das Bedürfnis des Kunden muss geweckt und zufriedengestellt werden. Und wenn ich zuerst egoistisch mit dem komme, was ich vertrete, Terre des Hommes, dann baue ich eine zusätzliche Barriere auf, die einfach nicht nötig ist. Terre des Hommes in einem Satz vorstellen, finde ich ganz wichtig. Ja. Das finde ich ganz wichtig. Ich habe jetzt vorhin ein Beispiel gesagt. Oder? Das kann man aber sicher verfeinern. Und es muss in eurem Sinn sein. Also es geht um notleidende Kinder auf der ganzen Welt. Oder? Es geht um eine Hilfsorganisation. Was ich wichtig finde, dass ihr 50 Jahre dabei sind. Oder? Das finde ich total wichtig. Oder? Und dass ihr da überall tätig seid. Und das vielleicht wäre, was man noch wissen sollte, sind einfach so Prozentzahlen, wie viel Geld wirklich zufließt und wie viel nicht. Und so. Das ist einfach für die dann weiterfragen. Aber ich finde, das tut der Spender bestimmen, ob man mehr erklärt oder nicht.